Man soll natürlich bescheiden sein und auch nicht angeben. Eigenlob stinkt natürlich. Man wird blöd und groß daherreden in Wien und auch in Österreich verlangt, vor allem in Wien. Also man darf hier nicht erwarten, dass man auch von selbst draufkommt, natürlich. Da spielt es gar nicht. Wenn man auch normal bleiben will und so weiter natürlich. Aber das kann es hier in Wien auch in Wien nicht spielen. Und so ist es. Das ist die Realität. Auch man hält sich für niemand Besonderen natürlich. Aber auch von selbst draufkommt, spielt es natürlich in Wien nicht. Auch in Wien. Auch in Wien. Auch in Wien. Auch in Wien. Auch in Wien.